bei der Pabo. Das Blöde is, ich kann nix mehr schleppe. Oh Gott. Aufpassen! Erschlagen. Keine Bewegung. Ihr seid wegen Mordes und Verschwörung gegen die Stadt Markarth verhaftet. Freunde, da schluckt's. Ich habe bessere Wege. Mir wurscht. Schlimmer kann's nimmer kemme. Weg das. Mein Kopf geht e bissel erhöht. Und der Pabo. Hinter mir. Habt ihr euch verlaufen? Malacath sei Dank, dass wir lebendig Geht nicht nach Kolls. Ihr habt sie verjagt? Ganz allein? Habt vielen Dank. Wir machen uns sofort wieder an die Arbeit. Hier, das ist für euch. Es ist das Mindeste, was ich tun kann. 1000 Gold, jawohl. Bis zum nächsten Mal. Ich werde die Ork-Festung. So, wir reisen jetzt nach Weißlauf. Dät ich sagen. Scheiße. Kann ich nix mehr schleppe. Bett bleibt da. Ich schlepp grad um mich. Guten Morgen. Guten Tag. Ihr seid. Ich habe hier einige. Wollt ihr euch schützen oder Schaden austeilen? Pass auf, Goldbarren. 36. Lieber gut. Vergesst nicht, auch drinnen reinzuschauen, falls ihr etwas braucht. Hey, wart noch, komm gleich. Verbrutzelt die alle. Dauert e bissel. Bissel lästig. Ich bitte euch um ein paar Sardine, damit ich essbar. Wird das? Wird das? Ich sage nicht, dass ich. Klingen, Helme. Pass auf, gute Frau. Alles, was ihr braucht. Raus mit der Kohle. Und dann kriegt die noch den Dunkelbogen. Also gut. Ja, zu. Scheiße. Der hat bestimmt auch noch Kohle gehabt. So, verbessern kann ich wieder nix. Darf ich mal? Kennt ihr meinen Vater? Nein, mag ich nicht kennen. Er ist der Vogt. Oh. Geh weg da. Ja gut, geht eh nix. So, wir sollten jetzt. Nymphe. Einsamkeit, dät ich sagen. Wir wollten die Krone überbringen. Pass auf. Der Professor Tullius. Glaubt bloß nicht, dass ihr mit mir feilschen könnt, wie mit den verdammten Ladenbesitzern. Da fliegen Tränke rum. Praktisch. Als Hohepriester der acht Göttlichen heiße ich euch willkommen. Anscheinend haben die Kaiserlichen ständig Bedarf für alles Mögliche. Aber womit kann ich euch dienen? Nein, nicht quatschen. Gut, wo so dran? Das gefällt mir. Es ist schmierig und manchmal eintönig, aber ein guter Pfeil trifft, als hätte ihn ein wütender Gott geschossen. Lasst eure... Ich habe schon viel von euch und eurem Süßholzgeraspel gehört. Wer? Der quatscht mich voll. Den kenn ich gar nicht. Was gibt's denn? Ich kann es kaum erwarten, noch einen von Ulfrics Jungs zu töten. Aventus, wo ist der Tullius? Der liegt daheim. Hilfssoldat? Scheiße, wo ist der? Du, schau aus, hat die Urlaub. Tullius, da is er nicht. Toll, schöner General, wenn er nicht da is. Haltet die Augen offen. Es ist nur eine Frage der Zeit, bis es weiteren Ärger gibt. Links von mir. Im zwinkernden Skever gibt es warme Betten und Ja, das ist doch im schönen Winter. Ihr seht aus, als könntet ihr beides vertragen. Es gibt dort zwar nicht viel, aber wenn wir... Hervorragende Arbeit, Soldat. Ich muss zugeben, dass selbst ich an ihrer Existenz gezweifelt hatte. Gab es Probleme? Probleme? Kenn keine Probleme. Genau das wollte ich hören. Ich bekomme den vollständigen Bericht von Legat Rikke. Also, ich brauche jemanden, dem ich vertrauen kann, eine außerordentlich wichtige Nachricht zu Jarl Balgruuf von Weißlauf zu bringen. Wir haben aus zuverlässiger Quelle erfahren, dass Ulfric genug Männer versammelt hat, um die Stadt Weißlauf anzugreifen. Der Jarl lehnt jedoch die Unterstützung der Armee ab. Ich gebe nichts auf schöne Kleidung, aber ihr seht so aus, als ob ihr es tätet. Ich hab gehört, dass sie im glänzenden Gewänder eine große Auswahl haben sollen. Aha. Ihr passt doch auf euch auf, oder? Hey, selbstverständlich. Bin ein ganz gefährlicher Kampftiger. Okay, Leute, bevor wir eine Pause machen, dann is, machen wir noch eine Mission, ha? Banditenlager. Komm auf das Bock, wie schaut denn aus? Die Ruinen. Das war die Tiefenschmiede, das ist die Werwolf-Nummer. Todmannsruh. Sag nur dazu. Die zwei Nummern, ha? Wir sollten nämlich ein paar Missionen abbauen. Schaut mal, abbauen. Oh Gott, wollt ihr nicht schon mal? Kann ich sein? Ja, und du? Problem oder wie? Geh doch. Pass auf, der hat die Hosen ausgezogen. Der ist schon da oben. Kommt der da rauf? Scheiße. Da komm ich nicht rauf. Ein Herausforderer ist in der Nähe. Oder wir sausen gleich um. Banditen, ich komme. Wobei sich die wieder e bissel lästig ausstellen kannten. Ich weiß sogar, das Karnickel. Korundum-Erz. Wart einmal. Räum ich ab. Könnte wertvoller sein als Gold. Banditen, also, hinter mir. Lieber Gott. Der falschen Fährte. Befürchte, die hausen irgendwo da drum. Und ohne Brücke kann ich da gar nicht hergehen, oder? Mann, schaut schlecht aus. Scheiße, da drüben. Jetzt aber. Mit Vollgas ins Banditenlager. Pass auf, das sollte vielleicht noch. Das aufladen. Na gut, muss gelangen. Goaßbock in Deckung. Der Ring, ich glaub, ist im Blut. Aha, Bandito. Freund oder Feind? Wart einmal auf die Schnauze. Scheinbar nix. Adeliger. Ich habe euch nichts zu sagen. Jetzt geht weiter, sonst befehle ich meinen Nichts zum Sagen? Machen wir gleich. Verschont mich! Soll bestimmt nichts mehr zum Sagen. Der arrogante Kasperl. Scheiße. Hat er nicht mehr was. Ein Kaiserlicher? Oh Gott. Mann, ich komm gut durch. Na gut, hab gar nicht gesehen. Kopfgeld in Reach. Solang's grad in Reach is. Des drüben is Reach, kann des sei? Wobei, kann sei.